Also für die Nachrichtenagenturen weiß ich, bei Reuters zum Beispiel war eine Geschichte, das war eine dieser Grenzbesetzungen. Es gab mehrfach solche Grenzbesetzungen, wo Atomkraftgegner von hier, vom Westen aus, über die Grenze, DDR-Grenze gingen und in das Vorland des Zauns sich da niedergelassen haben. Und Was ja dafür, schon DDR-Gebiet war. was DDR-Gebiet war, ja. Es gab einen Streifen von unterschiedlicher Breite, mal nur 5 Meter breit, mal war er 20 oder mehr Meter breit und dann kam erst der Zaun. Und da ließ man sich nieder, um zu dokumentieren, dass wenn in Gorleben was passiert, es keine Fluchtmöglichkeit gibt. Der gesamte Ostkreis hat keine Möglichkeit, er kann nur in Richtung auf die Gefahrenquelle fliehen. Und solche Besetzungen hat es mehrfach gegeben, mindestens 3 oder so. Und bei einer war es so, dass ich eine Szene beschreiben konnte, wie eine englische Patrouille, die es damals ja noch gab, an der Grenze, eine englische Patrouille sich an dem Lagerfeuer der Atomkraftgegner auf DDR-Gebiet niederließ. Das fand die Zentralredaktion so witzig, dass sie das in den Weltdienst übernommen haben.